Einige Jahre später veröffentlichten wir einen kleinen Plattdeutschkurs in der Südmünsterländischen Zeitung Die Glocke. Dieser Sprachkurs lehrt das südmünsterländische Platt, welches sich ein wenig von unserem Lehrbuchplatt unterscheidet. Da wir selbst das südmünsterländische Platt nicht beherrschen, waren wir sehr dankbar für die kompetente Unterstützung durch Dr. Markus Denkler von der Kommission für Mundart- und Namensforschung in Münster. Der Sprachkurs kann auf unserer Homepage eingesehen werden. Die Glocke hat diesen Kurs weitgehend vertont, so dass man das Südmünsterländer Platt auch hören kann. Julia Gebhardt, die als Redakteurin der Glocke diesen Sprachkurs begleitete, wurde insbesondere wegen des neuen multimedialen Ansatzes mit dem Westfälischen Journalistenpreis geehrt. 2020 wurden wir die neuen Leiter des Fachbereiches Plattdeutsche Sprachpflege beim Kreis Heimatbund Steinfurt. In dieser Funktion kamen wir erstmals mit dem Plattdeutschen Lesewettbewerb in hautnahen Kontakt. Wir konnten erfreut feststellen, dass bei den Schülern ein großes Interesse an unserem Plattdeutsch vorhanden ist. Ein entsprechendes Plattdeutsch-Angebot, zum Beispiel durch qualifizierte Plattdeutschkurse im Heimatort, gab und gibt es allerdings kaum. Wir entwickelten die Idee eines plattdeutschen Sprachprojektes. Der Kreis Heimatbund bietet seit 2021 an geografisch zentraler Stelle im Kreis Steinfurt einen regelmäßigen, kostenlosen Plattdeutschunterricht an. Als zentraler Ort eignete sich besonders Emstetten, und zwar sowohl wegen der zentralen Lage in der Mitte des Kreises Steinfurt, als auch wegen der guten Anbindung an öffentliche Verkehrsmittel. Auch Interessenten aus Münster hätten also problemlos kommen können. Trotz guter Anbindung an das Bus- und Bahnnetz schlug die insgesamt leider recht dürftige Anbindung vieler kleiner Orte so negativ durch, dass letztlich fast nur Kursbesucher aus der unmittelbaren Nähe von Emstetten am plattdeutschen Sprachprojekt teilnahmen.